Keep on Living habe ich in L.A. geschrieben mit Tim Myers, mit dem Menschen, der Stardust geschrieben hat. Da haben wir gedacht, wir treffen uns einfach nochmal mit dem, weil es ja ganz gut geklappt hat. Und ja, wir haben uns getroffen, haben zusammen geschrieben, nicht nur ein Lied, sondern noch ein anderes, das dann nicht aufs Album gekommen ist, aber das war ein schöner Nachmittag. Wir haben zusammen bei ihm im Haus gesessen, er hat ein kleines Studio bei sich und haben noch zusammen mit Rosie Golan da gesessen und diesen Song geschrieben und leckere amerikanische Sandwiches und Starbucks-Kaffee geschlürft die ganze Zeit. Was sowieso einfach in L.A. immer ganz toll war, weil man immer gute Laune hatte und immer, ich weiß nicht, positiv war und ja, und es war einfach ein schönes Gefühl, eine schöne Atmosphäre und deswegen ist auch so ein positiver Song wie Keep on Living dabei rausgekommen. Gotta keep on